Sagera ist eine Diva. Eine Diva ist die Helena. Oper ist nicht, was sie alles singt. Wissen was so gut bringt. De Kaffeekonzert, wo man geht. Verlachen und noch mehr. De Kaffeekonzert, wo man geht. Verlachen und noch mehr. De Waldner ist so rowdy, ein Gauner, aber so mimi. Ein schöner Name und kein Geld. Verräten hat so Talent. Gereven bis Hentenus. Mer zat is een luftibus. Gereven bis Hentenus. Mer zat is een luftibus. Edouard, ja. Wenn Sie nicht dich servieren, falle ich noch in Ohnmacht. Ja, Mamselle Hortense, ich kann doch nicht servieren, solange dass Madame Hélène noch nicht aus dem Zimmer gekommen ist. Ja, auf was wartet denn meine Schwester? Jetzt, wo ihre Verliebter sie verloren hat, können Sie dort zu Mittag anstehen, dass wir zu Mittag essen können und sie bis sich kehrt? Wer weiß, Madame hat vielleicht einen Remplaçant gefunden. Nein, alles als nicht. Und wenn es so wäre, wäre ich sehr auf dem Laufenden. Ah, wie Sie meinen. Und obwohl sich doch kein Grund für bis zum Pferd noch 12 im Bett zu trollen, also ich kann gut verstehen, dass die Wecker vergisst. Was sagst du? Ich weiß nicht, was ich babbel. Ich habe ja keine Erfahrung in dem Gebiet. Jo. Nee. Ja, du verfehlst aber nichts. Wie meinen Sie? Ich bin noch nicht Chirurg gewesen. Ich, Schwester von der berühmten Sängerin Hélène Sagera. Wer löt mich an? Wer will mich? Das ist halt so. Hortense? Ja. Hortense, Aspirin, schnell. Er hat Kopfschmerzen. Darf noch wissen, wer hat Kopfschmerzen? Ja, der Michael. Er ist wieder zurückgekommen. Edouard! Ja. Kennen Sie es nicht? Ja. Der Herr Michael, der Waldner ist zurückgekommen. Nein. Also, du bist aber Madame froh, ne? Ah, ich bin glücklich. So, ist fürs Kopfweh. Ja, merci. Hey, Edouard, Ja. quel Zapfle. Ah, ja, excusez, Plätz lassen. Merci. Der arme Schatz ist ein dummer Kind. Nee, schrecklich. Hortense, c'est nix. Er ist so herzlich, so lieb, so schön. Hélène! Ich glaube, er ist wieder zu sich gekommen. Voilà, chérie. Baldo. Ist der Herr sichtbar? Hortense met de poche au seuil. Guten Mittag, alles in Ordnung, Herr de Waldner? Ja, es geht, Edouard, ich habe Ja. ein bisschen Kopfweh. Ja. Ich möchte etwas sagen. Ich möchte Sie anstellen an meinen Diensten. Auch extra. Gut bezahlt. Aber nichts sagen in der Madame. Nichts sagen, gell? Oh, ich überleih mir das noch. Und eben, von Fellow. Von morgen am 2. Da ist der Schlüssel. Er kennt ja den Weg, gell? Ja. Achtung, Sekunde. Ja, aber hier oben geht. Nein, das ist schon. Chérie, zieh die an, es ist Zeit fürs Mittagessen. Komm. Erzähl, mach auf.
Ja, mach es auf. Das ist der Gontran de Catley. Kommt der Herr zum Essen? Ja, et toi? Natürlich zum Essen. Bonjour, France. Bonjour, Gontran. Kennen Sie das Nächste? Was ist? Er ist wieder da. Wer? Ja. Der Herr Michael de Waldner. Nee. Doch, gestern Abend. Ah, das ist schon lächerlich. Nicht wahr, ich melde Sie an. Ja. Madame, es Ja? ist der Herr Gontran. Herr wer? Der Herr Gontran. Der Herr Vater von Ihrem Kind. Ah, gut, ich komm. Merci, Ed. Oh so, der Michael ist de retour. Ja. Und jetzt heißt es wieder Halleluja. Ah, Helene, wann wird's verständlich? Ich sag, den Woldner ist ein charmanter Mann. Aber das ist doch kein Portier für unser Helene. Ja. Der hat kein Sü im Sack. Genau, wie Sie sagen. Und wie man sagt, wie wenn ihr Geld im Frack, wie man legt im Sack oder das Gegenteil. Ah? Ja, ich weiß so nicht. Ich bin noch nicht Chirurg gesehen. Sicher? Und der General Irigoyen, haben Sie den vergessen? Wer? Der Rastaquer? Der kann noch eine Zeit lang an den Laden klopfen. Unglaublich. Selene hat die Chance, von einem millionenreichen Mann gelebt zu sein. Ein General, ein Tiger im Costa Rica Nicaragua. Und galant. Ja. Ach so. Gestern oben Ja. im Café Concert. Wer erfahren, dass ich die Schwester bin von meiner Schwester, hat er mir eine Ration Karamell gegeben und hat mir so in die Nase gelöst, dass wir 2 Blockfinger sind. Ja. Oh, also, gestern hat Helene fertig gemacht, Schluss gemacht mit dem Michael und hat ein Rendezvous gemacht mit dem südamerikanischen Millionär. Und heute steht wieder der abgelaufene Katzenmieger dazwischen. Ha. Ja, Selene wird sich schon nur lächerlich. Aber ist das jetzt schon wieder? Komm herein, Mamsell Nini. Nini Boccia! Ja, ich selbst. Salut la compagnie. Wie geht's? Wie steht's? Oh, Nicht nicht letzt. Ah, Kennen Sie das Nächste? was? Er ist wieder da. Ah, wer? Ja, wer? Der Herr Michael de Waldner? Nein, nicht wirklich. Oh. Nini. Ah, Helene. Bonjour, Gontran. Helene. Ah, weißt du was? Ja, ich weiß. Der Michael ist wieder zurückgekommen. Oh, das macht mir eine große Freude. Ja, aber wie ist er denn? Warte, ich rechne. Weil da, sagst du Nini. Ich bin auch nicht gerecht, jetzt. Ah, was? Geht nicht. Was ist denn? Sag mal. Ja, komm, wie du bist, war jetzt kein Shishi. Das ist ja blöd. Ach, komm. Michael steht da, Halleluja. Michael steht da, Halleluja. Merci, liebe Freunde, für den Empfang. Und ich, wie ich gekommen bin, für meine Lebensbeziehung zu brechen. Oh, Jesus. Liebst du was mit das? Oh nein, merci Schatzele. Ich kann nicht. Alter, du kannst der umstecken weg. Wieso kannst du nicht? Das war jetzt das erste Mal. Weil es nicht geht. Weißt du was? Ich hab dir etwas mitzuteilen.
Du verstehst. Ja, ich gehe hier runter. Du? Sie, der auch. Meine Komplimente. Ich bin so glücklich für dich. Und wer ist der tapfere Held? Meine Geliebte. Und welcher hast du uns gewählt? Aber Helene, ich hab nur einer Geliebter. Das will heißen, nur einer seriöser aufs Maul. Der einzigste. Oh, ich bin fast im Paradies. Oh ja. Und kann man wissen, wie er heißt, der Paradiesfeuer? Das glauben ihr nicht. Gaëtan de la Girole. Du sprichst im Jet-Set. Oh, ich bin so glücklich für dich, meine Girolala. Also, der noch heißt Nini Botien de la Girole. Du, das macht sich gut, wo wir wieder hätten. Nini Botien de la Girole. Wunderbar. Eine bessere Partie hätte man nicht finden. Außer mehr, natürlich. Und wann sind wir eingeladen an die Hochzeit? Also, Sie sind alle herzlich eingeladen am 15. August an der Maria Himmelfahrt. Oh ja, das wird umgeteilt. Von jetzt ab wird der 15. August anstatt das Maria Himmelfahrt, wird er da heißen Nini Hochzeitsfahrt. Oh, Michel, das ist für mich Fahrt in das 7. Himmel. Oh, verdeckel. Da steht ja meine Hochzeit drinnen. Oh, verdeckel noch einmal. Nicht, dass du wieder Fieber bekommst. An der Cephaline. Nein, ich hab Mavesieren. Mavesieren stoßt mir auf. Es kann einem schon aufstoßen, wenn es in jeder Hochzeit in der Zeitung steht. Oh, apropos Zeitung, hast du den Herzog der Optik schon gelesen? Da über, so gut, ich habe ich dran gedacht. Da. Herr Mück, wird jetzt keine Zeitung gelesen. Warum? Warum? Es ist jetzt Zeit für Lesen. Wir haben jetzt keine Zeit für Zeitung lesen. Ja, was geht der? Wir können servieren, es ist Gericht. Schnitzel mit Näpfle. Voilà, was ich nicht gesagt habe, wir können jetzt essen. Ich stelle mich jetzt anders an und ich rede später von meiner Trennung nach dem Essen. Es ist der Ignas, der Stinker. Ich bin Speck und Welt. Ach, der habe ich ganz verschwitzt. Der Ignas am Tisch. Es ist verführt, ich aber. Warum? Ja, weißt der schmeckt das so. C'est schwur. Ach, schmeckt nicht nach Rose. Es ist aber ein flotter Mann. Der tut keiner am Mund so leid. Nein, die fallen vorher auf den Boden vergaß. Es kommt drauf an, wie sie an ist. Der stinkt aus dem Müll wie ein Süditaliener aus dem Hosenschlitz. Jetzt weiß ich besser. Ein Sonnenstrahl. Gerade hat mir's Nini gesagt, wie galant und wie angenehm sie sind. Oh, ein zweiter Sonnenstrahl im blauen Himmel. Ja, mit allen diesen Sonnenstrahlen könnten wir nur einen Sonnenstich verwünschen. Und sind Sie zufrieden mit dem Brillantapfel? Will durch ihn. Ich hab heute gar noch keine Zeitung aufgemacht. Warten Sie, da habe ich alle Mikrofone. Herr Müth, es wird jetzt keine Zeitung gelesen. Das Essen dämpft im Kochhafen. Es ist doch gewiss der Artikel über mich im Café Konzert. Ja, weißt du- Ich sitz vor da drin. Schau ich noch her und dann auch der Marsch. Monsieur? Monsieur? Monsieur, Herr Ignas de Stingerer Freund, Herr Michael de Waldner, meiner Bestfreund. Enchanté, Monsieur, enchanté. Ich auch bewundert Mamsell Helen Sakera, aber es ist nur auf platonischer Art, wissen Sie. Was haben Sie? Na, findet ihr noch nicht, dass es komisch schmeckt da hinten? Nein, da schmeckt nichts, nein. Aber das ist Mehl, das hat man manchmal eigentlich schon gesagt. Schon als Kind habe ich keine gute Nase gehabt und schmeckte wie nichts. Nein.
Was meinst du? Luft. Also, es ist wahr, er spielt nicht gut. Ja, wir sagen zu den Stinker, seiner Familie Nonnen ist nämlich so die Stinker. Ja. Madame, ich serviere. Also nicht, ihr Letztes. Also, ich verschwinde, gell? Du verstehst mich schon. Ja, ich hoffe, die Marquise de la Girolde bist. Dann spielen wir an uns. Ja, ja. Alle bye-bye. Ja, wie steht's? Ja, ich. Au revoir, Nini. Hopp, und jetzt dürfen wir Tafel. Und du, hast du gehört? Doch. Aber ich möchte noch persönlich mit dir reden. Weißt du, wir haben doch einen Sohn miteinander. Ja. Es ist für Pension, der Trimester ist rum. Ach so. Ja. Ich gebe dir was, du brauchst noch eine Masse. Ja, es tut mir leid, ich immer so früh, aber meine Geschäfte laufen dort und nicht so goldig und Schon gut. Aber verspielst nicht wieder alles im Rossrennen. Madame Hortense freut, et Madame Hélène so gut ist und... Mademoiselle Hortense soll essen und sie die Gastronomie besorgen. Madame hat invité, Sie sind am Essen. Ich muss unbedingt sein. Es ist dringend. Ja, Sie hat invité, haben Sie gerade gesagt. Ja, um was geht's denn? Frau Sagera kennt mich nicht. Aber Sabre Nummer, ich bin auf Besuch für eine Sängerin für eine private Soirée. D'annonce von der Hochzeit, meine Tochter mit dem Herr de Waldner. Da steht's geschrieben und sogar ein Foto. Flütri mit zwei D. Lüge, das ist Frau Hélène Ottrich. Aber vergessen wir ihren Namen nicht. Flütri mit zwei. ja, Flütri mit 2 D. Wow. Sie ist bei den Läden. Ich mit meiner Not. Warten Sie gerade da, es ist schon eine Dame da. Excusez, es schellt im Office. Ja. Bleiben Sie da einen Moment. Ja, gut. Madame läst de Figaro? Ja. Interessante Zeitung. Artikel, Foto, heiter geschrieben. Ja. Hat sie es gelesen? Hat es sich gefällt? Ne. Nee, ja, wenn sie es erlauben. Also, nee. Du, Theater, Kaffeekonzert. Und da, Mamsell Maya mit seinem Lädel. Treppel mit deiner Fäsler, Treppel mit deiner Leber, Spinne, Fäsler. Da, lese selber. Pardon, was soll das mir anlegen? Wenn Mamsell weiß ich was. Sind Treppel auf deine Leber, Spinne, Fäsler. Das ist moderner Blödsinn. Oh ne, pardon, das Lied hab ich selber geschrieben. Oh, pardon, ich hab nicht gewusst, dass Sie Autor sind. Nur mal Amateur. Ernest Flütri, mein Beruf ist Schreiber beim Notar.
Ich hab's echt zwei noch nicht angemeldet. Es hat eben hier ein Bouquet abgeliefert durch den Office. Oh, wunderbar. Ist das der Rothschild, wie der Bouquet aufregt? Ja, ich weiß nicht, ist keine Karte dabei gewesen. Und Floris, die hat gesagt, sie ist vom Admirateur anonym. Aha, ach so. Kennen Sie meinen Namen noch? Ha? Ja, Güdri mit zwei. Nein, Flütri. Komm mal, ich gebe besser Kälte, komm mal. Nein, nicht notwendig. Der Herr da, Plütri, der mit dem Lädel, ist das mit meiner Nadel. Oh, ich vermute, er vertreibt meinen Namen. Anonym, hat er gesagt. Ich muss lachen, weil mein Leben. Sie freuen echt gewiss, wie das Leben widersteht. Ich gar nicht, Herr Kütri. Flütri. Enfin, das Lied habe ich jetzt geschrieben von der Mamsell, extra von der Mamsell Sagera. Und ich bin sicher, dass sie es singen wird. Wissen Sie, das ist kein Geheimnis. Hören nur den Refrain. Bon. Die Musik ist schon nicht ganz fertig, aber es kommt noch. Ich stich mit meiner Nadel und mach die Meidle jodeln. Jalala, jalala, Ich flieg mit meiner Nadel. Jalala, jalala, In der Meidels Herz und Tüterle, in der Meidels Herz und Tüterle. Ja, ich weiß, es ist in der Schülermeidel geschrieben, natürlich nicht. Das ist klar. Ja, in welchem Kaffeekonzert singen Sie denn, Madame, wenn ich nicht indiskret bin? Ich bin nicht Sängerin. Ah. Ich bin Baronin de Baumgartner. Ah bon. Gut, das singen Sie nicht. Ich freue mich, was er so lang macht. Er soll doch jetzt kommen, ich will doch jetzt wissen. Und wie steht's mit meinem Leben? Ich hab ein bisschen lang gebrüllt. Ja, ich hab's gemerkt. Voilà, du ist das Lädel. Sie hat gesagt, ihr Lädel, das ist blöd. Kennt man das Lied? Natürlich gehört das Lied nicht in singewöhnliche Repertoire. Aber es macht nichts. Es macht nichts. Das Lied gebe ich jetzt in der Patricia Casa. Die singen. Die hätten das Talent. Guten Mittag. Diese meine, Herr Güter, mit da. Ja, und ich? Excusere, Madame hat Zösch. Sie kann ich nicht gerade empfangen. Das ist jetzt sehr betont. Kommen Sie doch später. Ich hab keine andere Wahl. Die Soiree findet hier oben statt. Also sage Ihnen, Madame, ich komme bis in eine Stunde bitte. Bis nachher. C'est là, Madame, c'est là. Voilà. Sind alle zwei Vogt, die können kommen. Was ist, weil du? Die löschen so trauriges Wetter. Oh, ganz und gar nicht, ganz und gar nicht. Hast du mich lieb? Ja. Oh ja, ich hab dich lieb, wenn ich noch mal fest wäre zusammen, dass alles fertig ist zwischen uns. Oh, ein wunderschöner Bouquet.
Ja, wunderschön. Das schmeckt aber nicht nach Rose. Da ein Herdl. Ernest Flüteri, 32 Daumenstraße. Ah, Flüteri? Ja. Ah ja. Was für ein Duft. Oh, Achtung, das ist ja noch etwas verstecken. Oh, nee, das ist zu viel. Gucke, ein Ring mit dem Roten und Diamanten. Oh, wie schön. Der Armböhr ist fortgeschickt mit seinem Lädel. Ja, ich hab nicht gewusst, dass der Tüteri so reich ist. Flüteri? Der Flütri müssen es halt für so Geschenke machen. Der ist nicht nur reich, der ist auch verliebt. Ich schmeck's. Nur nicht so viel schmecken, es ist schon gut so. Du, wenn der Flütri verliebt ist in der Ellen, dann ist gut, dann kann ich heiraten und meine Salbung machen für die Trennung. Ja, das ist gut so. So leid ist das Leben nicht. Man kann den doch finden, das umzuschreiben. Ich habe vor Zeit einmal so ein Label aufgesetzt. Wie hat es wieder geheißen? Apfel. Apfel! Oh ja, das macht eine christliche Stimmung. Wow. Rede mal von Alexander. Was haben Sie vor, wie du, Vignas? Ich bin eingeladen bei der Baronin de Baumgartner. Ja, das ist eine alte Freundin. Sie organisiert demnächst auf eine Oben, organisiert sie eine Soiree für ihre Tochter, die heiraten soll. Mit einem gewissen, warten Sie, wie heißt Das gibt uns einen Dreck an, das gibt uns nichts an, man will es nicht wissen. Der Name darf nicht in Ihrem... Ja, wie Herr, das geht's doch nicht, was erzählen? Nachdem das ist doch nicht belgisch so etwas. So etwas geht's doch nicht. Alle. Ich bin immer nervös. Ich bin doch nicht nervös, ich bin ganz ruhig, Sehr gescheit. Mit uns steht's um. Sehr gescheit. Ja. Was soll es hier, wa? Der Herr Flütri oder Gütri kommt, aber so will sie noch fahren bleiben. Ernest Flütri. Monsieur Flütri. Name Platz. So, merci pour ta broche Bouquet. Der Bouquet! Das ist sehr galant. Ja, reden wir nicht mit davon. Und der Ring. Ja, oh. Wunderschön. Ja, ein wunderbarer Ring, ja. Ja, wunderbar. So ein Ring, hä? Oh ja, Löwen. Oh, ja, so ein Ring kostet wenigstens viel Geld, hä? Wenigstens über 20.000 Euro. Das ist doch nicht anständig von Geld zu reden, ha? Nee. Das beweist, dass gewisse Männer Franke, wie kennen Sie? Franke, wie schon tot ist. Und wie steht's denn mit meinem Lädel? Ich sehe, Sie sind jetzt auch beschäftigt. Ich gehe so langsam. Merci für den Kurs. Ich nehme das Lädel mit und schreibe Löwe zum Schreiben. Auf Wiedersehen. Contrat comme Dieu. Ich gebe dir Pension für die Gläser. Ja, merci vielmals. Au revoir. Au revoir. Flütri! Ja? Sie sind verliebt im Hélène. Ja, gehen Sie dran, oder schlägt sich verreich. Aber nicht gleich. Später, Achtung, ich höre Sie kommen. Sie sind verliebt. Wir gehen ja gar nicht verliebt, was erzählt der Geizer da? Sie kommen. So, und jetzt sind wir unter uns. Nehmen wir den Stier. Ihr Lied ist einfach charmant. Oh, ist das lieb, merci. Aber wie sagen, Asphalt ein wenig Charakter. Nicht wahr? Ja, ich finde es interessant, aber es ist ein bisschen dumm und insidisch und in einem Wort, das ist totlich. Oh,
Und außerdem finden Sie es interessant. Ja. Wunderbar. Haben Sie es mitgenommen, Monsieur Dutry? Aber nein, ich hab jetzt Teile vom Büro Schade. Oh, ja, wir sind aber schwunden mit Ihnen, Katzensprung mit Babys wieder durch. Ganz holen, ja. Ah, wenn es nicht Ach, erwischt. nein, c'est rassiert überhaupt nicht. Besser drüber nachdenken. Ja, ich gehe auch komisch. Ja, ihr macht weg. Ja, merci vielmals. Ja, merci. Oh, Chérie. Hast du mich wieder lieb? Ja, ich hab dich lieb, wie noch nie. So könnte ich 20 Jahre stehen bleiben. Und du? Komm, wir tanzen. Nein, es ist mir jetzt nicht rum. Siehst du, du scheinst wieder so traurig. Eben ja, wenn du es wissen willst, ich muss das jetzt sagen, es kann nicht so weitergehen. Was kann nicht so widerstehen? Du und ich und du und wir zwei miteinander in einem Wort. Wir müssen uns trennen. Ja, warum? Warum? Ja, Schätzele, weil mein Vermehren nicht lang für dich zu offerieren, was dir noch groß Talent wert ist. Weil denn? Ja. Bist dumm. Ich bin ja so glücklich mit dir, ich wünsch ja nicht mehr. Ah. Aber versprach mir eins. Was denn? Sag mir, du wirst nicht heiraten. Ich tat mir Slavennamen. Wenn ich so etwas höre oder in der Zeitung las. Hast du mich lieb? Ja, ich hab dich runter. Ich hab dich lieb. Ist es einfach? Täber. Ja, Ja, ist es du im Zimmer. Ja. Was ist? Bist du aber bei dir? Bei dir, das ist nicht das Wort, das ist Zweifel, es ist eine Katastrophe. Problem mit der Gesundheit? Nein, musst du doch so sagen. Du gehörst ja sozusagen zu der Familie. Ja. Wir haben ja ein Kind miteinander. Ja. In einem Wort, es ist fertig. Zwischen Ellen und ich schon 2 Wochen. Was? Ja. Und das ist noch nicht alles. Ich heirate andere und da oben unterschreibe ich den Vertrag. C'est un peu l'hypopète, hein? Ja, vielleicht kontrovers, vielleicht sind ein Interesse, wenn wir uns trennen täten. Halt, eigentlich hast du recht. Ja. Sie hat momentan eine wundervolle Geleit. Ich schwör, sag ich dir gerade, es ist in unserer beiden Interesse, wenn wir uns trennen. Komm, einfach. Ja, komm, wir gehen, verstehen. Das ist die Gelegenheit. Ja, genau. Komm. Und Was holen Sie zum Stau? Komm herin, Herr General, Irritoir. Bonjour, Madame Lasso. Mais je suis bien chez la vôtre. Ça y est, de maîtresse, je suis là. Ah, Madame, cette jour est la plus belle jour de ma fille. Monsieur, ich bin begeistert. Très ravie, Sie können zu lehren. Ah, que je le suis ravi aussi. Antonio, les bouquetos. Oh, Quelques fleurs, que je vous prie, que je vous chante. Que je n'ai pas oublié la sauce. Formidable. Si. Ah, général, il est quoi? Le bouquet il est plus petit, mais il est plus sportatif. Gracias, Antonio. das ist sehr galant von Ihnen. Ich hab Blumen so gern. Ich auch so gern. Ah, ce sont des roses que je mets au pied de la reine des roses et de sa sœur. Geh jetzt schön ins Zimmer. No, non solo la Schwester, sì. Bueno. Ah, vous, c'est vous
je suis bien près de vous. C'est tout, c'est tout unique. Laat me plaats, want ze leeft in een van Ah, que je ne puis. Je suis tout retourné. Quand j'allais recevoir de vous la lettre, que vous me donnez la grazia de la rendez-vous. Ah, caramba, que je suis ému. Ah, caramba. Façon si, ze schijnen zo erect. Ému ici, ça? Si, très ému. Parce que je vous aime. Ah, tous les deux, ça, mamma mia. Unique. Achtung, General, es wordt gevaarlijk, hè? Dangerous. Ah, que je n'ai pas peur de la dangerous. Je l'étais ministre de la guerre. Oh, was voor een eer. Een minister is een Costa Nicaragua zo ontvangen. Ministre, je ne le suis plus. Ah bon? Was sind Sie jetzt? Que je le suis condamné à morte. Waarom? Porque je suis venu en France pour acheter pour ma gouvernement 2 croiseurs, 13 cuirassiers et 5 torpilleurs. Ja, un dernier. Que allait faire l'argent des chiffelins au casino. Ah, deze charbonnet bueno. Que j'ai perdu de l'argent, mais que je n'ai pas fait alles. Je l'ai gardé beaucoup de l'argent pour mettre à votre disposition. Ja, waarom eerst, General? Madame. Que je suis là près de vous. Que je vous aime. Ah, mamma mia. Timmerle. Où est votre Timmerle? Non. Hein? Dus ik zou wel jetzt direct die Freund. C'est la mort qui parle. Que je voudrais vivre dans la Timmerle de la beauté que j'aime. Il est comme Antonio. Sinon, général? Come si dice tabernacle? Tabernacle in francese, tabernacli in altasiano. Si, gracias. Votre Timmerle, c'est comme les tabernacles de la beauté que j'aime, de la Madone que j'adore. Oh, General. Que vous l'avez, une bague à le doigt. Il est très joli, vous trouvez? C'est een kleinigkeit, een babiole. Qu'est-ce qu'une kleine papiole? Een bagatelle. Une bagatelle. Antonio? Signor général? Che cosa significa cagatella in espagnol? Une cagatelle? Non sé. Een bagatelle, heb ik gezegd. Ah, bueno, bagatella. La signora dice giusto che es. No gran cosa. Poca cosa. Ben, ja was niks. Bueno, gracias, Antonio. Une bagatelle. C'est un souvenir van mijn mama. Que vous dites? La reine, là, c'est Mio qui l'a envoyé Hitmoria dans une bouquette. Si? Natürlich. Si, General. Der Ring und der Bouquet. Natürlich. Fludry. Was voor een vraagheid. Qu'est-ce que vous l'avez? Niks. Wordt nur met Fludry met die Lädel. Alors, la bague ne vient pas de la madre. Nee. Ik heb anders ringelen gemeend. Si. Aber der Ring, daar heb ik niet gewusst wie herkomt. Que ça vient du tout, c'est une cagatelle ou une papiole. Si. Et que je l'ai amené la bracelette qui va avec. Elena, que je vous aime. Te quiero. I love you. Ich liebe Sie. Net is saai, General. Ik kan ze niet leven. ¿Por qué? Porque ik een andere man leef. Un otro hombre. Vous quiero un otro hombre. Qui il est? Que je veux le voir. Is joli? Kalmere euch. Ja, er is jolie. Que vous me torturez le corazon. Zolang als ik l'autre ombre leef,
kann ich mich nicht mit dem Autre Ombre amusieren. Bueno. Jo, wie lange Sie noch leben, de Autre Ombre? Ich lebe ne so lange, als lebt. Bueno. Je weiß jetzt, was je dois faire. Was? Je weiß jetzt. Oh, Jesus, der macht mir Angst. Ja? Was soll denn das ein Geräusch verlangt? Ja, gleich. Der ist schon vorsichtig. Bonjour. Ah, qu'est-ce que you voulez? Der Michael de Waldner, un ami. Ah, si, si. Un ami, minusculo amigo, ganz kleiner amigo, ganz kleiner, tout petit. Si soy minusculo amigo. Bueno, bueno. Un camarade. Si, si. Ja, ja. Es ist eine Dame dort, sie will die Dame will singen bei ihr ist. Sie wohnt im Vestibül. Ich komm. Können Sie noch ein paar Minuten warten, Je General? vous prie, je vous prie. Ja, ich gehe auch, ich gehe. Die noch bitte Sie mit dem General. Ich komm gleich. Alors, vous l'appelez de Nabler? Nein, nein, ich heiße nicht de Nabler, ich heiße de Waldner. De Waldner. Ah, si. Und Sie sind General Irakuku? Que tu prononces mal. General Uruguay. Miguel pour les amigos. Si, si. Alors, vous êtes un camarade et vous signez dans le même concerto que la diva. Tous les ténors? Comment? Du es un Tenor. Tenor! Tenor, ja. Ja, das kommt jetzt nicht mehr an, ja, ich bin Tenor, ja. Ah, que Dieu le visse à votre cabeza, à votre tête. Ah, toi, il y en a un very fisionomisto, hein? Gracias, gracias. Muchas gracias. Alors, vous cantez une canción? Vous singez une chanson? Ich singe. Si. Ah, cantare. Ouais. Maestro! Ja, sonst das unser Land, das ist man eigentlich schön. Wir haben es fest am Bändel und uns mit Sex nicht. C'est une canción bouillie, bouillie. Ah, bouillie, bouillie, ja. Ich hab mich verkehlt, kalter Hals so, kalter Fuß so. Alors, dice-mi, señor de Nabler. De Waldner. Oh, bueno, yo soy de Nablera, es pesar fácil. Ah, si toi tu dis Nabler, moi dire à coucou. Hein? C'est comme tout le boulot. Alors, tu pouvais me dire, la Helena, il paraît avoir un amante, un amoroso. Un amoroso? No sé, no Si, sé. si, si, me la dice. Te quiero un otro hombre. Un homme très joli. Mais je n'ai pas trouvé d'homme joli dans la casa, señor de Nablera. Merci, Fermiche. Ah, si, bueno. Tu pouvais alors me dire comment il s'appelle, l'amante? Ja, warum wollen wissen, comment il s'appelle? Porque yo le tuye. ¿Por qué wollen le tuer? Porque moi c'est le tuye. Ah! Verstanden, Madame. Das sind doof. Ja, maar reden später, prima. Später, Kamerad. Bueno, bueno. Bueno. Eh ben, Hitove sing ich in der Jet Set. Kennen Sie noch ein bisschen Musik? Je vous prie. Der will mich umbringen, aber ich verrate mich nicht. Wird mich begleiten, Hitove? Nein, sagt man nichts. Und Sie, General, werden Sie mich begleiten, Hitove? Ah, si, si, avec plaisir. Muchas gracias. Das Hitove. Bueno. Alors, señor de Nablera, De Waldner. comment elle s'appelle? Comment elle s'appelle? Qui elle? Que l'amoroso qu'il est très joli. Ah, toi, il y en a vouloir savoir comment elle s'appelle, l'amoroso, qu'elle est très jolie. Il s'appelle Fludry. Fludry. Ja, Fludry, sein Mist, ist egal, wie der heißt, ja. Herr Fludry! Oh! Nicht anders kennen wir.
da habe ich schwedliche Brot und ein paar noch ein paar andere. Hein? Louis! Ist Helen nicht da? Louis? Oh. Ja, Louis, ja, ne. Flütri. Enchanté, que je vous prie. Ayo. Je vous prie. Ja. Vous avez une carte? Voilà, monsieur, mini-corde. Merci, monsieur. Grazie. Voilà. Also, Général Irigoyen. Ah, Général. Si. Ernest Fludry. Ja. Que je vous prie. Voilà. Est-ce que vous êtes libre, Moria? Moria. Ja, aber an welchem Zeit? Und ja, warum denn? Perché io volo votre testa. Io volo vous tuer. Moria. Una cugra en la cabeza. Una cucala la cabeza. Sí. Hervé Touillet, ja, was habe ich da gemacht? Oh, miséreux! Les Touillet de l'ombre, les Touillet de l'ombre. Ok, je ne supporte pas avoir un hebel im Radl. Quand est un hebel im Radl, yo tue. Hilf! Ludwig, tu n'es pas joli. Mesdames! Ja, ich hab nur die Lädle bringen. Und es ist schädlich gelacht, dann müssen Sie wieder mit Ihr blindes Leben. No, schick's nicht an. Jetzt müssen wir unterhalten und nicht fertig. Genüss. Merci, mademoiselle Helena, que vous avez fait pour moi. Was habe ich gemacht für Sie, General? Que vous l'avez nus geworfen. Mais ne m'appelez plus général. Appelez-moi Miguel. Ich hab grad noch mal Problem. Und der Höhe vergessen.